Summertime and big brother is watching you. Deine Online-Aktivitäten werden protokolliert. Du hast ein Smartphone und dein Smartphone ist noch viel smarter als du. Du gehst auf Social Media und dein Smartphone zeichnet es auf. Du liebst dein Smartphone und der Anbieter liebt und verkauft deine Daten. An wen eigentlich? Warum eigentlich? Und wozu? Du wirst analysiert wie so ein Versuchskaninchen. Vereil dich, Mann. Dein Arsch kommt vielleicht als nächstes dran. Der Sklave bist du, die Ware und das Produkt bist du. Du bist das Nutzvieh, das Material bist du. Summertime, time, time and the living is easy. Jeder zweite Euro geht an den Start. Dein Phone ist smart, aber du bist vielleicht bald bloß noch Kanonenfutter. Dummdi-dum, das freimt sich nicht. Ja eben, auch egal. Was soll's, was soll's. Und wenn nicht, dieses Mal, dann vielleicht nächstes Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.